Hallo, ich bin die Kascha. Ich bin Mexikanerin und wohne in Deutschland. Das ist meine zweite Video. Erst wollte ich dich bedanken für deine Kommentare und deine Unterstützung. In diesem Video werde ich dich erklären, einen sehr wichtigen Teil von unserem Körper, unser Darm. Das ist wie den Kamin, wo alle Vitalstoffe, Nährstoffe absorbiert werden. Ich werde dich erklären, wie ich habe es geschafft, von Juli bis Ende September 2018 meinen Körper ganz zu ändern. Und natürlich auch meine Gesundheit. So ist das. Stell dir vor, das ist unser Darm. Da kommen alle Nährstoffe, zum Beispiel, du hast ein bisschen Orangensaft, frisch gepresste Orangensaft mit ein bisschen Erdbeer gegessen und dann kommen in unseren Darm und werden ganz schnell absorbiert und dann wegschmissen oder raus von unserem Körper. Aber stell dir vor, du isst mal ein Sauerbraten mit Klose und ein paar Pommes. Ja, unser Körper, der schafft alles. Wir sind echt ein Wunder. Aber er macht das natürlich langsam, wie er kann, und er versucht, alle Nährstoffe zu nehmen. Es gibt Sachen, die bleiben in unserem Darm für ein paar Stunden, vielleicht Tage, Wochen und sogar Monaten. Was ist, wenn wir einfach eine Zahnbürste für unseren Darm hätten, in der wir nach und nach alle die Flossen frei bekommen können? Dann können wir alle Nährstoffe und alle Vitalstoffe absorbieren. In meinem nächsten Video werde ich dich erklären, welche Produkte kannst du nehmen, um deine Kamin in Ordnung zu haben und um alle die Archen zu entsorgen und einen gesunden Darm. Ich bin die Kascha, ich freue mich auf deine Kommentare und ich wünsche dir Gesundheit und der Zeit, deine Gesundheit zu genießen. Ciao!